Gehörst du zufällig zu einer Gang? Ja, warum? Zu welcher denn? Milf Hunters. Milf Hunters, oh, die is aber geil. Jetzt machen wir mal so einen Bankraub. Dann, so einen Shop oder was? Ja, so einen Shopraub, aber da brauchen wir natürlich Masken. Ja, ich habe eine Maske. Ich kann dich runterbringen. Wie runterbringen? Ja, zum Maskenkauf. Ja, bring mich schnell zum Maskenkauf. Ich brauch auf alle Fälle geile Masken. Servus, servus. Guten Tag. Schicker Schlitten, Digga. Danke dir. Oh, Maschallah, dieses Auto. Warte, warte. Er hupt die ganze Zeit. Hör mal auf zu hupen. Ja, dann lass mal weiter, oder? Ich hup nicht. Ist der da vorne, ist da vorne. Einen Moment. Nimmst du ihn wieder Huckepack? Ja, warte, warte, ich muss kurz was machen. Ich muss mir kurz meine Brille und meine Dinge abziehen. Und meine. Die is doch geil, oder? So, Kollegen. Jetzt geht's ab hier. Bitte. So. Jawohl, die Hemdlmasken, oder? Oh, ja, genau. Die is halt schon auch geil, ne? Die is auch geil, ja. Oh. Ich glaub, ich hol mir die da. Warte, warte. Wie macht ihr eure Ocken? Entweder Apfelbäume oder Pistols kaufen und verkaufen. So, habt ihr eine Langwaffenroute? Nee, das gar nicht. Aber ich glaub, die bekommt ihr bei den Triaden. Bei den Triaden? Ja, aber die kostet, ich glaub, 100k oder sowas. Das ist extrem teuer. Ja, okay. Und wenn ihr Heroin braucht, dann geht's zu den Yakuzas. Okay, Triaden, Langwaffenroute oder was? Ja. Und Yakuzas Heroin, die kostet 50k. Ja, okay. Okay, weißt du, ob man bei denen abgezogen wird oder meinen die das ernst dann? Ich denk schon, dass sie das ernst meinen. Maske hab ich unten, ja. Aber was hast denn du? Hemdlmasken, oder was? Na, schon. Sag her. Warte mal. Die hätt ich mir auch noch holen sollen, verdammt. Schau mich um. Hä? Schau mal zu mir rüber. Ja, ja. So. Ah, scheiße. Ja, ja, ja. Schon geil, ne? Ja, Geisel braucht man schon fast, gell? Ja, warte mal, ich schau mal, ob mein Telefon funktioniert. Ach so, kennst du jemanden, oder was? Ja. Ah, Nachhilfelehrer Isaac, perfekt. Dann wollen wir uns eine schnappen. Irgendwo da am Weg vielleicht. Oder wir geben uns selbst als Geiseln aus, weißt du, was ich mein? Ja, dass einer den Überfall macht. Hallo? Dass ihn einer macht. Hörst du uns? So, jetzt hast du eine. Gehörst du zufällig zu einer Gang? Ja, warum? Zu welcher denn? Milf Hunters. Milf Hunters, oh, die ist aber geil. Ja, da haben wir genau den richtigen, ey. Servus. Hallo? Ja, ich glaub, der hat auch Probleme mit dem T-Funk. Ja, sollen wir ihn als Geisel nehmen, oder was? Ja, kann er nicht mitspielen, wenn er nichts hört. Ja, das ist blöd, ne? Ja. Wo ist denn der? Ich glaub, der gehört zu einer Gang. Alter. Wo ist denn der? Also müsste das hier sein. Jetzt, ich. Ah, müssen wir Waffen in die Hand nehmen, das ist klar, ne? Name des Geschäfts. Alter! Fangen wir an, oder was? So, hörst du mich? Ich fang schon an, ich mach grad. Ja, erst, wir sind Geiseln, okay? Zwei Leute haben uns festgenommen, die waren in Rot gekleidet, okay? Okay. Einer ist mit meinem Auto dahergefahren und der andere ist mit dir dahergefahren, ja? Boah, das kann ich mir nicht merken. Ja, okay. Oh ja, rotes Auto, rote Kleidung, ja? Ja. Wir sollen hier hinten im Eck stehen mit den Händen hoch. Warte mal, ich muss klar machen. Komm her, komm her, komm her. Ach so, kommen schon, was? Gib die Waffe, gib die Waffe. Ja, ja, ja. Also, zwei Personen, rote Kleidung, ja? Ja. Haben uns als Geisel genommen. Ja. Und sind schon weg. Ja, haben wir die Kohle schon, oder was? Na, 500 Sekunden. Okay. Geil. Und mach Sprachbereich auf gering. Hab ich schon. Wir dürfen uns nicht umdrehen, ne? Ja, klar. Ja, ja. Ich schau hintere. Wo siehst du die Zeit? Bei mir unten, weil ich hab ja den gestartet. Ja, ja. Okay. Bei mir steht die Zeit unten rechts, Raub im Gange, 530 Sekunden. Ja, bei mir nicht. Scheiße. Alter, was geht da draußen ab? Am besten so, am besten so, schau. Okay. Das Auto zu. Hä? Hast du das Auto zugesperrt? Ja, ja, sicher. Ja, sicher. Also wenn das jetzt dann öfters klappt mit dem Dings, gell, dann machen wir das öfters. Ja, ja, jetzt kommt der Heli, glaub ich. Du meinst, dass die schon draußen stehen, oder was? Ja, ja, und heißt, die sind komplett neu auf dem Server, ja. Oho. Ja, ja, genau. Jetzt hab ich einen Heli, ja. Ja, der ist da. Vielleicht retten sie uns jetzt da. Ja, hoffentlich kommen sie bald, weil ich hab echt Schiss. Ja, ich hab auch echt Schiss. Ich will nicht erschossen werden. Und der schießt den Falschen dann ab erst. Pissdepper, ich hoff nicht, dass wir jetzt hops gehen, Alter. Das wär richtig Arsch. Ich hoff, dass wir die Kohle mitnehmen. Hallo, Hilfe. Hilfe. Ja, die können alle nicht reden, oder? Ich weiß es nicht. Ich glaub, der T-Funk ist bei den meisten noch gestört. Oh, da seh ich schon Buchen. Wirklich? Ja, Bullen haben da. Sag mal, ja, und uns. Hilfe. Hilfe. Reingeschickt, ich soll schauen. Hallo? Oh. Hallo, ja, ich bleib stehen. Holen Sie bitte Ihren Kollegen. Holen Sie bitte Ihren Kollegen rein. Der Alter, die sehen uns gar nicht, die checken nix. Hallo? Ah. Hallo, Kollege, Polizist, der draußen. Hey, warum bin ich jetzt verhaftet? Was? Der mit den roten Haaren, der Polizist, hat doch gerade gesagt, ich soll gucken, wer hier drin ist, weil da ein graues Auto steht. Ich hab echt nichts gemacht. Ich war draußen, hab mit ihm geredet. Hast du den festgenommen? Ja, ich war doch mit Ihnen draußen. Guten Tag. Guck mal, hey, hallo. Sind wir schon in Hören Sie mich, Polizist da vorne, in Sicherheit? Sind wir in Sicherheit? Oder wie läuft das jetzt? Hallo? Hallo, warum redet denn keiner mit uns? Du in den Handschuhen, hörst du uns? Oh. Warte, mach mal größer. Ey, du in den Handschellen, hörst du uns? Hey, Sie, hallo. Hallo? Ah, der ist weg. „Ich bin Deutscher“ verlässt. Psst, das. Hallo? Herren, geht's euch gut? Ja, ja. Wir wurden entführt von zwei. Hallo, hört ihr mich? Ja, ja, wir hören dich. Wir wurden hier entführt. Wir sollen. Ja, ich glaub, das war der. Ich bin mir jetzt aber nicht ganz sicher. Hörst du den? Ich hab ihn kurz gehört, ja. Ich hör ihn nicht. 200 Sekunden, 260 Sekunden. Das ist echt, das funktioniert, oder? Alter, wenn das hier, Alter, dann machen wir das zu unserem Beruf. Hallo? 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 Die tragen uns raus. Ja, ich hör nix, ne? Ja, ihr hört mich jemand? Jetzt hab ich was gehört. Ja. So. Kann ich aufstehen? Ja, stehen Sie mal auf und nehmen Sie mal kurz die Hände nach oben. Gerade. Ich beschwer mich gerade. Hallo. Ja, es geht nicht. Jetzt. Seit 10 Minuten bin ich mich am Beschweren, dass man mich nicht hört. Und dann auf einmal werd ich. Okay, tut die einmal Ihre Waffenlizenz sehen. Ja. Sehen Sie? Nö. Ich zeige. Wie ist denn Ihr Name? Sagen Sie mir einfach schnell Ihren Namen. Mais Bio. Okay, perfekt. Passt. Dann wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag, ne? Danke. Wo ist mein Kollege? Johannes? Hörst du mich? Ja, hau mal ab. Ja, perfekt. Ich weiß nicht, ich höre die Kollegen. Ja, das passt. Die haben meinen Waffenschein angeschaut und haben gemeint, wir können abhauen. Wie schaut's denn aus mit der Zeit? Oh, pst. Die schweißen ein Auto. Haben wir die Kohle? Haben wir die Kohle? Hörst du mich? Hörst du mich, oder? Ja, ich hör dich. Ja, der hat mich raustragen. Ich hatte noch 200 Sekunden oder so. Ach du Scheiße. Ja, das war aber knapp. Wir brauchen unbedingt eine Geisel, wenn wir sowas machen. Wir hätten den einfach als Geisel nehmen sollen, aber wenn. Ja, den haben sie aber Handschellen angelegt, gell? Ja. Ja, weißt du, der wollte nur meinen Waffenschein sehen. Echt? Bei mir gar nichts. Ja doch. Aber wir tun den wieder weglöschen, weißt du das? Mit dem Löschmuskel. Das ist ein Löschmuskel. Ja. Was ist das für einer? Ja, über den Enter-Muskel. Ah, okay. Der war das, der mit der Maske war das, der mit der Maske. Ja, der hat uns als Geisel genommen. Fahr nochmal vorbei, oder? Ja, ja. Jetzt fahren sie uns nach, scheiße. Echt? Ich glaub schon, ja. Ah, das waren irgendwelche schon. Aha. Hallo? Ah, da war schon wieder nichts, Mann. Das ist Ey, es ist zum Kotzen. Ja, der mit der Maske war's, falls er uns hört, der hat uns als Geisel genommen. Der hat uns als Geisel genommen. Der hat gemeint, er macht auch einen auf Geisel, aber er war der Entführer. Genau. Einfach weiterfahren. Okay, perfekt, danke dir. Alter, ich hab e saugeile Idee. Was denn? Schnappen wir uns den Heli. Na, das gibt eine Ausreise. Es gibt eine Ausreise. Ja, das darf man nicht. Man darf keine, wie soll ich sagen, Bundesregierung oder so ein Scheiß, so Fahrzeuge darf man nicht nehmen. Okay, fahr zum nächsten Shop. Glaubst du, dass der geht? Die haben jetzt beschäftigt, die haben jetzt beschäftigt, ja, aber ich weiß nicht, ob er mich durchsagt hat, gell? Wie meinst? Ja, hat er deinen Namen, ja, oder? Mein Namen hat er, ja. Ja, wenn wir das jetzt nochmal machen, weißt du, was ich meine? Ja, aber no risk, no fun, oder? Ja, wir brauchen eine Geisel, ehrlich. Ja, aber was hätten wir jetzt mit der Geisel gemacht? Ja, Waffe an den Kopf und dann gesagt, wir machen so lange weiter, bis wir fertig sind. Dann steigen wir ins Auto und wir fahren weg. Und wenn nicht, dann stirbt die Geisel, ganz einfach. Okay.